Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es wieder eine Runde Shakes and Fidget. Ja, und heute habe ich mir gedacht, zeige ich euch mal unseren aktuellen Raid-Gegner oder besser gesagt in meiner Main-Gilde oder in der Gilde, in der ich drinne bin. Ja, wir sind hier momentan bei dem Raid-Gegner Nummer 97. Ja, wir wären schon wahrscheinlich ein paar Gegner weiter, wenn unsere Gilde ein bisschen aktiver wäre, sag ich mal. Wir sind ja jetzt momentan auf dem Server nur 49 Leute in der Gilde und es ist auch halt, ja, ich ja auch öfter schon erzählt, schwierig auf alten Servern neue, aktive, gute Leute zu finden. Und ja, dann kommt halt eins zum anderen. Dann ist halt unsere Ritterhalle auf 900 oder so, da fehlen halt auch ganze 100 Punkte. So, das macht halt auch viel aus auf die Masse gesehen, so auf 50 Leute. Fehlen jedem 100 Punkte für bessere Edelsteine. Das macht dann nachher in der Gesamtsumme natürlich auch einiges an Schaden aus. So, ne? Und ja, das sind so auf jeden Fall so ein paar Eckpunkte, warum wir es noch nicht viel weiter geschafft haben. Ich hatte ja schon mal von einer längeren Zeit, ich weiß nicht mehr welcher Gegner das war irgendein Gespenst, ein schwarzes Gespenst mit lila Hintergrund. Ich glaube Gevatter Tod war das, genau, Gevatter Tod. Da hatte ich ja mal den Raid-Gegner gezeigt, weil das wurde sich mal gewünscht, wie das auf meinem Level so aussieht. So von meinem Team her, von den Leuten her und wie so die Raid-Gegner da aussehen. Das hatte einige interessiert gehabt, deswegen hatte ich das damals gezeigt gehabt. Und ja, den Gevatter Tod hatten wir inzwischen jetzt besiegt gehabt. Den Kampf habe ich leider nicht gespeichert, weil ich kriege sowas immer zwischen Tür und Angel mal mit, wenn irgendjemand aus meiner Gilde einen Raid startet. Ja, wie das denn so ist, man drückt da halt eben so drauf, nimmt da dran teil und dann, ist das in Vergessenheit geraten so. Und vor allen Dingen bei uns ist das halt so, dass, ja, man drückt drauf, aber man erwartet so, dass es wahrscheinlich nichts wird. Und ja, das ist halt so ein bisschen, aber man nimmt halt trotzdem teil so, ne, weil man natürlich die Hoffnung hat, man beliebt, ne. Und ja, deswegen hatte ich den Kampf leider nicht gespeichert gehabt, als wir Gevatter Tod besiegt haben. Ich versuche aber, wenn wir jetzt hier, ich glaube, das ist der Mistkäfer oder irgendwie so, der 97. Ich versuche auf jeden Fall den zu speichern, wenn wir den besiegt haben sollten. So, und das ist auf jeden Fall, ja, das versuche ich auf jeden Fall. Der wird ja immer nicht automatisch gespeichert, aber der Gilden-Raid wird halt in der Post angezeigt. Aber wenn man da dann halt sich so durchspammt mit den Angriffen und sowas, dann ist der Kampf auch relativ schnell weg, sag ich mal, ne? Und deswegen, ja, kann ich die leider immer nicht ganz so akkurat aufnehmen, aber ich versuche auf jeden Fall, wie gesagt, mein Bestes so. Und ja, jetzt sehen wir schon, unsere Leute neigen sich langsam dem Ende zu. Das Ding ist halt auch, wir haben sehr viele Magier in unserer Gilde, was per se nicht schlecht ist, weil viele Magier heißt halt auch viel Schaden, aber viele Magier heißt halt auch, halten nicht so viel im, halten halt nicht so viel Schaden aus, so, ne? Und ja, das ist halt für manche Dungeon-Gegner schwierig, sag ich mal. Und ihr seht halt jetzt, ja, wir sind halt, da unten ist erst die 13 von 16 und wir müssen auch so viele Leute hier besiegen. Aber natürlich kommen, jetzt bin ich dran hier. Jetzt zum Schluss kommen natürlich die etwas stärkeren Leute, ist natürlich auch klar. Versuchen wir natürlich so viel wie möglich hier rauszuholen. Ja, ich bin gespannt, was ich hier dazu beigetragen habe. So, ich habe hier ja jetzt, wie gesagt, meine neue Waffe. Ich glaube, ich war zumindest equipped. Sollte ich eigentlich gewesen sein um die Uhrzeit. Und da unten haben wir schon die 16 von 16. Debuggers Doom. Ich weiß gar nicht, ob wir da bis dahin kommen. So, hier vielleicht nochmal einen Crit raushauen. Nochmal, kriegen wir den vielleicht noch down irgendwie? Okay, der macht nicht so viel Schaden. Ja, jetzt nochmal, zack, und nochmal ein Crit irgendwie. Jawohl, geben wir den nochmal einen mit. Bevor der nächste dran ist hier. Der Osman, mit dem ich, ja, mich immer so auf einem Level so ungefähr halte, ne? Und ja, an denen orientiere ich mich auch übrigens so ein bisschen, was so, ich sag mal, Konkurrenz in der Gilde so angeht. Also, ja, ich pushe mich auf jeden Fall an ihn hoch. Ich weiß nicht, ob er überhaupt weiß, was ich mache, außerhalb der Gilde, ja, keine Ahnung. Aber man kann sich auf jeden Fall so einen Partner suchen, der so auf einer Welle oder auf einer Höhe ist vom Level her und man ungefähr immer gleich steigt, so im Level. Und das ist immer, für mich zumindest, ziemlich motivierend, muss ich sagen, dass man da dann jemanden an der Seite hat, der genauso durchzieht wie man selbst auch. So, das pusht einen schon voran.
So, er hier als Krieger auf jeden Fall, ja, hält ganz gut was aus. So, und jetzt haben wir hier den nächsten Magier, die können wir auf jeden Fall auch nochmal hier, die Magierkämpfe, die gehen ja immer relativ schnell vorbei. So, Dwayne auch einer der stärksten Magier hier auf unserem Server. Ja, und mit Zeph haben wir hier auch nochmal einen richtig, ja, guten Magier am Start. Aber jetzt sehen wir halt, jetzt ist hier halt der Endboss hier, Debuggers Doom hier, dieser Mistkäfer da. Ja, den kriegen wir leider so, ja, noch nicht so hin. Mordai ist hier auch nochmal ein Magier. Also wir haben wirklich sehr viele Magier. Und ja, das war gut fürs Gildenpad, kann man sich gut einigen, so, ne? Aber ja, ihr seht halt, der haut halt viel Schaden raus, ist halt auch ein Krieger. Und gegen Krieger sind Magier sowieso immer so ein bisschen im Nachteil. Ja, deswegen, ich sehe gerade, Zeph hat sogar dieselbe Waffe wie ich, das ist ganz cool. Ja, auf jeden Fall, da kommen wir jetzt gerade mal bis zur Hälfte. Also, ja, selbst mit einem 50. Mann. Einer, wie gesagt, fehlt uns ja. Ich weiß nicht, ob sich jetzt alle gemeldet haben, da ich jetzt nicht drauf geachtet. Und einer guten Ehrenhalle wird es halt einer guten Ritterhalle, nicht Ehrenhalle, wird es halt trotzdem schwer, so den Raid-Boss hier zu besiegen. Und ja, ist ziemlich hart auf der Stufe hier nachher. Bis zu 150 geht das, also das wird noch einiges an Zeit dauern. Wir haben hier ein Durchschnittslevel von 412, ja, ist eigentlich gar nicht so hoch irgendwie, muss ich sagen. Wir waren schon mal besser aufgestellt und ja, kommen wir jetzt gerade bis zum 97. Raid. Viel mehr ist da jetzt momentan gerade gar nicht drin, wirklich so. Und ja, knapp 50 Gegner oder ein bisschen mehr als 50 Gegner haben wir tatsächlich dann noch vor uns. Also das wird, denke ich mal, noch ein bisschen dauern. So, hier haben wir übrigens den neuen Gegner hier am Start, ne? Die Medusa. Gestern hatten wir ja hier den Gegner davor gelegt gehabt, ne? Nicht der Fenriswolf, sondern der Cerberus war es, glaube ich, gewesen, ja, dieser dreiköpfige Hund da. Ne? Und das ist jetzt hier momentan unser nächster Konkurrent hier. Aber der wird auch nochmal ziemlich hart werden. Ja, wir greifen hier jetzt gerade mit der normalen Waffe an. Ihr seht, der macht schon ein bisschen mehr Schaden als der Gegner von gestern. Deswegen wird das auch eine andere Hausnummer auf jeden Fall, wie bei einem anderen Aufgang. Ja, eine andere Hausnummer, okay. Gut, ja. Und so sieht das momentan bei uns hier im Gildenleben aus. So, warte mal, ich werde mal kurz hier meine Würfeldinger durchskippen. Steine brauche ich halt überhaupt nicht so. Ja, weil das würde ich sonst heute eh nicht mehr schaffen, hier großartig noch zu würfeln. Deswegen machen wir das gleich mal. Ja, Sanduhren, wenigstens noch einmal Sanduhren. Jawohl, siehst du, haben wir die von heute schon wieder drin hier. Sehr nice. So, was haben wir hier? Mit bloßen Händen einmal jemanden besiegen. Das müssen wir auch noch ganz schnell mal machen, sonst vergesse ich das auch nachher wieder. So, Hugo, moin, Grüße, gehen raus. Vielen Dank. So, zack. Haben wir das auch gleich erledigt. Bisschen Erfahrung gesnackt. Und ja, drehen dann auch noch, wenn wir gleich dabei sind, hier ein bisschen am Rad. So, was wir ja eh mal tun hier. Gildenpad haben wir schon angegriffen heute hier. Haben wir irgendwas irgendwie zur Hexe zu bringen? Nee, irgendwas in den Kessel schmeißen? Nö, haben wir nix am Start leider. Das können wir verkaufen und ja. Wenn ihr da auf jeden Fall interessiert seid an weiteren Raid-Bossen oder wenn ich den mal besiege, ich glaube, einen Loose muss ich nicht nochmal unbedingt zeigen, es sei denn, er ist ultra knapp. So, ne? Wir versuchen das immer einmal die Woche, glaube ich, so im Schnitt eher so immer, ja, meistens am Wochenende immer einmal anzugreifen, aber ja, ist halt schwierig. Guck mal, meine Gilde, da haben halt auch ein paar Leute jetzt hier nicht so viele Pots drin, so, ne? Am wichtigsten sind natürlich die hier ganz oben. Aber selbst hier, guck mal, der Knuffi hat sich zum Beispiel nicht angemeldet. Das wäre auf jeden Fall noch ja, eine starke Hilfe gewesen, mit einem 540er Krieger hier noch anzutreten. Hier Tubby Turtle hat sich wahrscheinlich auch nicht angemeldet, zuletzt online vor 2 Tagen, also auch nicht. Auch nochmal ein Magier, ne? Also das sind alles halt so Sachen, das wäre halt ziemlich wichtig gewesen, sag ich mal, ne? So die obersten zumindest. Ich weiß gar nicht, ist hier Duratin? Ist der hier noch? Wo ist denn Duratin hin? Ist hier Duratin gar nicht mehr in der Gilde? Duratin, wer ihn nicht kennen sollte, ist ja auch ein YouTuber, ein Jackson Fidget. Der ist bei Celtic?
Da habe ich gar nichts von mitgekriegt. Duratin ist bei Celtic? Warum ist der da hingewechselt? Das, das schockt mich jetzt ein bisschen, muss ich sagen. Weil Duratin war ja jetzt auch nicht mehr der aktivste, sag ich mal. Ne? Also Duratin war jetzt auch nicht mehr so aktiv in letzter Zeit und ja, war halt vom Playstyle her halt auch immer ziemlich verhalten. Und dann wechselt er hier in die Konkurrenzgilde sozusagen, die wahrscheinlich uns bald aufholen wird, weil das hatte ich auch schon mal gesagt, guckt euch mal die Ritterhallenpunkte an hier, die sind fast maxed out und ja, ich weiß nicht, ob er jetzt wegen den Ritterhallenpunkten dahin gewechselt ist, aber würde mich wundern, weil er hat ja auch nicht mal Full Pots und so. Ja, wundert mich jetzt ein bisschen, also ja, aber gut, jeder das, was er halt so machen möchte, ne? Ja, da wundert mich halt bloß, weil Duratin halt auch selbst nicht mehr der aktivste war und dann in die bessere Gilde zu gehen, ja, und uns dann zu verlassen, weil ich glaube, der war auch schon seit Anbeginn der Zeit hier in der Gilde. Naja gut, ist ja auch egal. Wie gesagt, so jeder so, wie er machen möchte, auf jeden Fall. Ja, da spreche ich auch niemanden dagegen. Gut, das soll es soweit gewesen sein. Falls es euch gefallen hat, lasst gerne Bewertung und Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.